Was Eure geht ab, liebe Fähigkeiten passen perfekt zu meinem bescheidenen Anliegen. Ja, was geht ab, liebe Freunde, hier bei Anno 1404 Venedig. Ja, wir haben viel zu tun. Ich glaube, da ist eine passende Formulierung hier. Viel zu tun, wir müssen noch viel machen. Wie könnte es anders sein? Wir haben nur 4 von 5 hier gerade. Warum haben wir dann nur 4 von 5 gemacht? Ich glaube, ich habe geschnallt, das braucht gar nicht mehr. Und er hat keinen Platz mehr dafür. Eines von beiden wird schon gewesen sein. Besiegt. Ja, mir fehlen da unten die Truppen, aber ich habe keine andere, zumindest keine große andere Wahl, denn ich muss das mit dem Most hier endlich mal noch klären. 99, jetzt füllt das langsam wieder. Stellt keine Waren mehr her. Und so sollte es auch, glaube ich, jetzt überhaupt? 30, Eine wa? Produktion kommt zum Moment, es sind 4, 5, 6. Ich weiß nicht, wir melden ja ständig irgendetwas. Das und das fehlt und das fehlt. Blablabla. Ich muss da kurz runter und ein bisschen Holz holen. Es geht doch. Dann bin ich da noch unterwegs, beziehungsweise die sind unter, oder auch nicht. Wo ist meine Truppe? Rettungstruppe, auf geht's, wo seid ihr? Hä, wo sind meine Schiffe hin? Nichts kann uns standhalten. Alles fertig. Where are my ships? Ah, okay. Sind doch angekommen. Ah, viele, viele kleine Aufträge, plus dann noch die nördliche Insel, Sparrerstabfundament. Es gibt ihm noch viel zu tun. Ihr seid ganz nach meinem Geschmack. Dabei schmecke ich eigentlich gar nicht. So, dann ist da oben noch einer. Was macht denn der? Man friert sich selber ins Haus an, schlecht. Schnelle, wendige. Na, er ist hier direkt in Haben die den Ecke. Feind Okay, verstehe. niedergerungen. Ja, Ihr und Schiff da kommt wird bereits Ziel der nächste. gegnerischen Feuers. Er versucht's, aber ganz ehrlich, mit dem Bein wird der Essex nie einholen, kann er vergessen. Das kann er echt knicken. Vor allem Schiffsreparatur unterwegs noch, wegen der Reparier, plus Schnelligkeit drauf, also sorry, aber da ist er ziemlich chancenlos. Gut, ich mach relativ viel Schaden mit Marco Polo, das ist natürlich schön, aber mach genug Schaden, vor allem nicht schnell genug, nee. Ist gleich die Insel wieder da? Die Insel Trotzburg. Ah, doch, hat gereicht. Okay. Jetzt aber schnell mal reparieren gehen. So, bitte schnell versenken. Dann bin ich wieder zurück, Freunde. Wieder viele, viele Werkzeuge, viele, viele Steine. Viele, viele Montesmates. So, der ist bereits da. Dann noch ein bisschen mehr Holz. Ein bisschen mehr Holz in der Hütte. Na, wieder hoch. So wie es aussieht, ich hab da 6 und da Feindliche Schiffe oben wurden in ihren 6. Hoheitsgewässern gesichtet. Okay, und ganz ehrlich, Leute. Ich erhöhe, glaub, insgesamt auf 9. Weil es aber hier oben gleich viele wie unten. Das heißt, er kann jetzt die hier unten mal abreißen. Zack, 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 zack. Geht noch ein bisschen Kohle. Ich weiß, das war aber nicht der Grund, wieso ich es mache. Mir fehlt hier unten noch ein bisschen Holz. Zack, zack, zack. Was ich eigentlich auch hätte machen können, was mir gerade mal so einfällt. Holzschippern war von... Weil ich schippe immer Holz hier rüber. Aber hätte eigentlich auch zuerst immer hier und dann hier Holz schippern können. Wäre auch eine Option. Dann macht direkt hier eine Hafenmeisterei hin. Nee, weiß auch nicht. Könnte man sich zwar überlegen, stimmt. So, dann ist der da oben immer noch. Aha. Ihre Wasservorräte werden knapp. Oh nö, nicht schon wieder. Du mit deinen scheiß Schiffen hier, also ganz ehrlich. Manchmal klappt es, manchmal nicht. Das ist ein bisschen. Na, ist egal. Aber euch ist immer noch alles gut, oder? Jo, das läuft, das läuft. Wie lange der braucht, um hier zu reparieren, da ist unglaublich. Der Schaden dafür, Ja, ist ein großes Kriegsschiff, wa? Und große Kriegsschiffe, die brauchen auch große Reparaturen. Ist soweit ja eigentlich völlig logisch. Okay. Habe ich einen Vollhorst? Hätte ich ein Ding mitnehmen können, die Speicherdinger zu erhöhen. Wobei soll ja genug Eisen dabei haben. Moment mal ganz kurz. Ich werde hier mal noch Dinge ein bisschen ausbauen. So. Dann kann ich doch problemlos, mach ein kleines Lager aus, mache direkt die großen. Oh, okay, die kleinen. Scheiße, braucht Ding dafür. So. Ist geblockt, dann machen wir den noch dahin. So, wie viel habe ich jetzt? 120, das dürfte reichen. Was ich hier noch mache? Kein Schimmer. Bin jetzt echt überfragt. Ja, stehen jetzt eigentlich dahin bauen können, wa? Ein Gegner hat eine Trutzburg auf ihrer Insel errichtet. So ein Exklusiv. Eines ihrer Alter, ist Schiffe das steht schnell. unter Beschuss. Hui, fang mich doch. La, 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 la. Ist niemand dabei? Und dann bereits abgerissen. Dann bin ich jetzt hier dran, wa? Oh je, das Spiel. Ich meine, obwohl, theoretisch eigentlich gar keine schlechte Idee, da unten hinzumachen, wegen Platz sparen und so, aber habe ich jetzt Platznot da oben? Nee, abgesehen davon sieht es auch scheiße aus, wenn ich es da oben hinmache. Hey, was will da selber kommen? So, dann habe ich da einen, da oben einen. Ich glaube, ich habe gesagt, der ist ein bisschen zu weit weg. Das spricht für die hier unten. Ziel gegnerischen Feuers. Das meint er eigentlich. Das heißt, wenn ich hier. Moment, ich wollte 9 haben, wa? Hab ich ja. Eines ihrer Schiffe steht unter Beschuss. Ja, ist ja gut. Meine Güte. Rück dich mal ab, Junge! Ist das Mut oder? Du. Den müsste ich jetzt also auch haben. Jo, habe ich auch. Alter, sind das viele Schiffe hier. Mit Mosaik war noch was. Stimmt. Mal ganz kurz herüber. Meine arme Rinderfarm. Was hat der gegen Rinder? Ist er Vegetarier? Veganer? Alter. Also, ich habe nichts gegen Vegetarier oder Veganer. Im Gegenteil. Aber nee. Also ich meine, ich bin natürlich auch hardcore von diesen Gruppierungen, sag ich jetzt mal. Also in dem Fall wären es echt Hardcore-Gruppierungen, die quasi das Gefühl haben, nee, da darfst du gar nichts, nicht nur bei mir, andere dürfen das auch nicht und so, quasi Vorschriften machen wollen. Haben eine Schlacht gewonnen. Und sogar darüber hinaus, das sind dann die echt Echten Spezialisten. So, aber genug davon. 20 Mosaik. 15. So, und du bist nicht mehr angeschlagen. Sehr gut. Ja, gehen wir ganz kurz hoch und liefern mal die Dinge hier ab. Denn sonst verpasse ich das noch und das wäre scheiße. So, Sperrstoffundament ist auch noch was offen. Jetzt habe ich hier 9 Stück, das müsste ich eigentlich rein. Ich habe den, der eigentlich auch dahin soll, kann, muss. Vor allem muss. Allah segne euch für eure Zuverlässigkeit. So, und kann der wieder weg. Dann haben wir da 4, da 4. Und ich würde dann... Ja, wobei jetzt... Da geht gut bis hierhin, wa? Da kann ich so machen und dann... Was heißt eigentlich immer irgendwie nur 2 Karte oder so? Die Lagerkapazität, der Anzahl der Marktkarren. Natürlich ist auch scheiße, finde ich, sehe gar nicht, was mit Marktkarren ist, wie viel das ich jetzt pro Gebäude eigentlich hätte. Sehe ich hier nicht, wa? Feindliche Schiffe wurden in ihren Hoheitsgewässern gesichtet. Egal, also für die Der Weine nochmal Sultan ganz kurz macht euch durchgehen. diese Baupläne Das ist klar, zum kann ich einfach machen und fertig. Fassküfferei würde ich halt doch gerne unten machen, produziert Fässer. Okay, ist eigentlich auch kein Problem, zumal ich da noch das mit dem Holz habe. Also zum Optimieren meine ich hier. Geschliffene Doppelachs, genau, die war's. Den dann nach oben schippern oder hier hin. Ich habe auch was anderes, da geht hier nicht. Also wenn ich hier sowieso geschliffene Doppelaxt habe und für die Fassküfferei brauche ich Holz und Eisen. Ich habe momentan Dia auf Pause gestellt. Ich erinnere mich daran. Waffen ist eher auf Maximum. Er ist ja wieder an. Ich habe eigentlich plötzlich ein Eisenproblem, wenn man fragen darf. Hey, Eisen kriege ich davon hier unten auch noch. Hab ich da was verpasst? Ja gut, Most kommt der... Hey, wollten das irgendwie manuell machen oder so? Ich dachte... Ich hätte schwöre, er hätte das mal verschippert. Ne, offenbar ja nicht mehr. Hä? Crazy. Gut, also Moss wird Ob sicher nicht euer mehr gehen. Aufstieg mehr ist als nur eine Episode. Episode 25! Die Rache der YouTuber. Was? Ihr werdet wieder von mir hören. So, also ich habe jetzt sicher kein Most mehr hier. Nee, kein mehr. Gut. Oder schlecht? Nee, ist eigentlich gut. Das ist gut. Dann kommt das weg. So, und ich habe hier, Salam alaikum. wie man sieht, Es ist mir wie immer eine Ehre. zu viel Eisenerz. Ja, dann wollte das irgendwie manuell verschippen oder so. Keine Ahnung mehr. 75 mitnehmen, natürlich ein Problem, wenn ich hier sowieso nur nicht so viel auf einmal reinkriege. Oder 75, nee, müsste zu viel sein. Dürfte eigentlich nicht funktionieren, aber egal. Also, nochmal zurück zum eigentlichen Thema. Ich habe hier zwei Werkzeugmachereien, ich habe die Waffenschmiede, die Kanonengießerei. Waffen brauche ich momentan keine mehr, da ist gut. Kanonen ist auch Maximum, ohne mich ein bisschen, aber okay. Ihr könnt Wie geht eurem das denn jetzt? Schicksal nicht entkommen. Okay, Ein crazy. gutes Geschäft. Konntet ihr in meiner Angst? Ich bin euch wirklich zu Dank verpflichtet. Jo, kein Wenn Problem. es weiter nichts ist, womit ich behilflich sein kann. Ah, da war ja auch noch, aber Kaffee hätte ich zwar, Milch auch, aber kein Zucker. Ist aber kein Zucker. Ah, weil ich natürlich aus dem Ding mache, ja, logisch. Aber könnte ich theoretisch Zucker einkaufen, weil, gut, Kaffee, so glaube ich auch nicht. Nee, da geht auch nichts. Null Chance, null Chance. Habe ich eigentlich alles ausgeladen? Ihr werdet wieder von mir hören. Nö, nicht ganz. So. Dann würde ich sagen, könnt ihr vier... Ja, passt. Wieder schnell zurückgehen und ein paar Waren holen. Also. Kanonen, top, Dings, top, Kriegsmaschinen, das ist was anderes oder ein anderes Thema. Das ist 61 hoch, da ist auch gut. Wohl Pelzmäntel, aber ich habe das Gefühl, jetzt bin ich auch langsam am Anschlag da unten. Zwei ihrer Mitspieler verbünden sich. Hab ich denn schon so viel mit den... Ich hab erst zwei, oder? Und noch genug Pelze und auch genug Salz, ja. Jo. Könnte noch ein dritter ran. Oh, Bücher verschwinden ja langsam auch, super. Immer eins nach dem anderen, wie schön ist das denn bitte? Der Rat der Zehn dankt. Ja, okay. Wie bereits erwähnt, jetzt kommt Eisen jetzt langsam wieder dazu. Sehr schön, sehr schön. Aber ich habe echt genug Eisen. Könnte also funktionieren, der Plan. Der Plan. Die Frage ist mit der... Wie viele waren da schon wieder? Das ist jetzt die Frage. Wie viele brauchte ich im Vergleich für da oben? Da habe ich, um ehrlich zu sein, keinen blassen Schimmer. Also sprich, Verhältnis ist das irgendwie gleich hoch oder brauche ich weniger Fässer für ein Kältehaus und so. Bäh. Oh, ich muss ja oben machen, aber gesagt. Ich muss noch Getränke nehmen. Ich glaube, 2 reichen für den Anfang, oder? Hier eins hin, hier eins hin. So. Hätte man da das mit dem Fässern. Dann. Ihre Truppen waren siegreich. Das mit dem Fässern habe. Plus einladen. Natürlich muss hier die Fässer ausladen. Andererseits hier einladen. So. Müsste also auch klappen, soweit. Was brauche ich hier oben vor allem? Falsche Insel. So. Werkzeuge brauche ich genug. Würde ich aber trotzdem gerne noch ein bisschen auffüllen. Ich brauche vor allem auch noch Glas. Also ich jetzt irgendwie viel zu viel habe. Das ist auch noch interessant, aber ich hatte schon lange nicht mehr zu viel Glas. So, nehmen wir das noch mit. Ich weiß, mir fehlt unten eigentlich auch noch ein bisschen Holz. Aber was heißt das? So. Einmal hoch die Post. Wehr dich nicht, sonst tut es wirklich weh. Alter, schon wieder. Es geht doch. Die Errungenschaften war noch was, wa? So schnell kann's gehen. Die Errungenschaften war noch was? Okay, klick, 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 klick. Fertig. Das war seins, das ist ein anderes Thema. Okay, damit ich noch mal da oben so mit den Perlenketten so hinterher bin. Okay. Dann da oben ist noch so ein kleines Schiffchen. Noch haben wir das auch mal. Endlich. Bilanz. Die gute alte Bilanz. Ist natürlich jetzt nicht mehr so geil, das sehe ich ein. 427, der ging jetzt wieder. Wie viel hat er jetzt irgendwie mitgenommen jeweils? Das 9 vielleicht auch zu wenig noch. Ich meine, rein theoretisch könnte es sein. Soll ich einen Zehntel machen? Ja, zwar Wahnsinn 10, aber hey. Ich liebe für den Wahnsinn. Nur der Wahnsinn liebt für mich, eins von beiden. Noch, na. So, Steinstraße. Ja, wer Verklügungen es von Anfang an richtig machen würde. So. 10-mal Moss, das muss doch reichen, ey. Also bitte. Kann hier wohl nicht dann gehen. Das also ist die Antwort auf unsere Fragen. Was war die Frage? Wenn ich zwei mache. Fünf Stück sind das, okay. So, wenn wir dann noch schön Häuschen setzen. Häuschen setzen. Irgendwas anderes setzen, meine ich. Zack, zack. Und dann noch die 5. So. Könnte klappen. Noch ein bisschen Stein dabei. Ein bisschen mehr Stein dabei. Da ist nichts mehr. Okay, dann nehmen wir ganz kurz upgraden. Zack. Und beobachten, hm? Produzieren, produzieren. Okay, dann bin ich jetzt auf 100. Er kommt mit wie viel? Er kommt mit 40. Könnte reichen. Pro Fuhre 40. Eine Trutzburg des Feindes wurde an ihrer Küste errichtet. Meinst du, wenn nur 75 geht? Ja, doch, 75. Hm. Aber ich habe natürlich auch 6 Fuhren voll, wa? Nein, stimmt, hier sind so 4. Oh oh. Bei Weinbauer so viel, vermutlich selten so viel. Ich überlege halt, weil jetzt, ja, schon 49, ob ich hier halt direkt mehr mitnehme. So 2 voll, versteht ihr? Oder jetzt schon durch ein neues, durch eben nochmal eine größere Handelskoke ersetzen. Wäre auch eine Idee. Ja, komm, von Anfang reicht's eigentlich so. So ist es recht. Hab ich den schon? Ich hab ihn schon. Eines ihrer Gebäude steht unter Beschuss. Ja, das ist nichts Neues. Dafür ist das was Neues. Die arme kleine Rinderfarm. Du, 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 du. Das mit scheiß Indigo hier. Ja, das wird noch dauern. So, 18 Fässer. Ist doch von Anfang an nicht so schlecht. Wie viele Fässer nachher wirklich brauche, ist sowieso ein anderes Thema. Da hätte ich hier schon ein bisschen Wein. Ne, seht ihr noch gar keine Weintrauben. Das kommt erst alles, das kommt erst. Wir müssen jetzt erstmal anfangen. So, jetzt ist erstmal die erste Tonne hier und so. Heißt doch auch schön. Kann der vielleicht noch nach oben? Dann wird man uns loben. Der Part ist eh auch gleich vorbei. Moment, Moment. Was habe ich jetzt hier? Hier waren wir. Hier waren wir. Hier waren wir, hier waren wir. Gehen wir ganz kurz nach unten. Zack, das gucken. Dann haben die hier irgendwas wieder verbrochen, diese Verbrecher. Was war's diesmal? Feindliche Schiffe wurden in ihren Hoheitsgewässern gesichtet. Lauft nur ins offene Messer. Der Trick klappt bisher ja auch. Also mit Indigo. Beziehungsweise natürlich hier mit den Büchern vor allem, wa? Ist eben noch so ein Scheißproblem. Jo, das geht auch nicht mehr, muss ich noch optimieren. Sie haben eine Schlacht So. gewonnen. Der wurde wieder zerlegt. Sehr schön. Dann mit dem Fässern gemacht. Ja, ich glaube, in der nächsten Folge können wir endlich mal den Erfolg feiern. Vielleicht verkauf ich dir ein solches Schiff. Ja, fände ich jetzt auch nett. 13 Tonnen, Rest hat er mitgenommen. Dann habe ich hier 18. Das dauert, glaube ich, länger. Kann das sein? Oder was anderes brauchte ich, war das Verhältnis 2:1 zu den Fässern, also sprich Weintrauben 2, Fässer 1, weil das würde ein bisschen mehr Sinn ergeben. Der Sultan erlaubt euch, diese Gebäude zu errichten. Das ist ja nett von ihm. Was machen wir es mal so. Dann mache ich das so. Ich muss zugeben, es dauert jetzt im Vergleich zu den Fässern doch mit zu lange und es würde irgendwie auch Sinn ergeben. Erfreut, würdet ihr mir diesen Dienst erweisen. Eigentlich leistet man bereits einen Dienst für die Menschheit. So. Perfekt, oder? Für den Abschluss der Folge, Freunde, können wir nicht viel sagen. Unsere ersten Weinreben. Gut, die Bäume stören zwar, aber scheiß drauf, ist Natur. Das heißt, nächste Folge, wenn wir hoffentlich mal anfangen mit dem Wein, damit da wieder ein bisschen die Kohle fließt bei den Adlingen, plus Indigo ist wirklich bitter, bitter nötig. Und die ganzen Aufträge und so. Bäh. Trotz Burgen nicht zu vergessen. Ach, haben wir nicht ein schönes Wetter, eine schöne Situation und ein schönes Wetter. Hier bei Anno 1404 Venedig. Ja, das Wetter ist eigentlich auch schön. Eigentlich perfekt war für Weine und, also Trauben und Weine und ist egal. Tschüss.